Des heißt, wenn ihr em des Messer an der Nasn vorbeischleudert, dann lauft er. Wo schlägt der hin? Jetzt uff emol. Bumm, bin erinnert. Aus welchem Grund noch immer. Diese depperte Tür geht zu. Ja, pass auf, Mann. Soll ich speichern? Is des gut? Wahrscheinlich net gut. Scheiße, kann ich vorhängen? Schaut mer net dazu, wenn ich mich ausziehe. Pass auf, ab sofort, hab ich Tür. Haben Se do drauf? Hey, du hier. Der Landler Karl-Heinz. In Stalingrad. Soldat, aufpassen, gell? Oh, mach mol zu do. Net, dass er die Toten sieht. Jetzt kemmen die ums Eck rum. Kommt ganz gut. Der Sturmbannführer im Genick. Möchten ja doch. Du, so mol, is er des? Herr Hauptmann, trau dich. Bumm, do sitzt er, vorm Fenster. Mann, ich komm ganz gut. Meister, du musst do weg. Leg di do hin. Mann, liegt er besser. Überprüfen Sie die Aufzeichnungen. Aha. Pass auf. Information hab ich. Jetzt muss ich grad noch den Agenten befreien. Do is er, Meister. Do hier vorn. Leider e bissel schlecht. Vielleicht legen mer den do hinten ins Eck. Scheiße, aber so net. Oder ich loss en liegen. Oh Gott. Mach zu. Schaut der noch, oder wie? Schließe Türen und Fenster. Und schau bloß net rein. Alter. So, dann muss ich jetzt do ins Lager. Alter, do vorn rundum. Er hängt do hinten schön. Schön gemütlich am Baum dran. Des hon ze. Fuit gunich efter de Dodis. Der Depp, geh weg. Ja, pass auf. Des is Todeslager, wie kumm ich do rein? Dann die Schlafbaracken. Na, nix, schön. Lager. Soldat, bequemsch di. Pass auf, im Lager bin ich schon mal. Wer is des do? Es könnt sei, dass die Verkleidung besser is. Do erinnert. So, wir tickern jetzt. Du, wart einmal. Wo do 100? Schlafbaracken. Werd passen, gell? Johnny, komm mit, ihr Kinder. Was is do drin? Wollen mer des? Die Wachen haben einen toten Körper gefunden. Oh Gott. Do wo ich die zwo Offiziere abgemurkst hab. Freunde. Halt Alarm. Praktisch. Geht der Spaß jetzt richtig los? Erhöhte Alarmbereitschaft. Du Grundwürdiger. Wo kommt der her? Verdammt, den Toten do, ne? Do is er. Oh Scheiße, wo gehn jetzt hin? Bin ich enttarnt, oder wie? Ja, jetzt hab ich schon. Der da drin. Den hat er gefunden. Wie hat er denn des gemacht? Do is noch e Marter. Geh mer her do. Den hat er gefunden. Wie hat er des angestellt? Ich sag mal, Rumtragen is schlecht, oder? Jetzt dreh ich den Deppen pfeift, dann kommt der anner. Bumm, jetzt kommt er. Was ist das? Was ist los? Freunde, war nix. Einen Toten gefunden? Wo? Den hat er auch gesehen? Den da. Der hätte dazulegen. Was ist das? So, haben wir's jetzt? Alle zufrieden? Schon, oder? Ein Grundgültiger, schee. Ein mutierter Nazi. Ein Dreiköpfiger. Eine ganz neue Rasse. Ja, pass auf, Mann. Is ja da Ruhe, schon, oder? Hätt ich gesagt. Muss einmal. Und ihr da? Bleibt da stehen. Das heißt, da könnt ich nochmal versuchen, da mitzumarschieren. Ein harter Kampf geht, dass ich da reinkomm. Wenn ich hurtig bin, dann schaff ich das. Warte, bin grad ich. Darf doch, oder? Pass auf, da haben se ein Lager. Da drüben waren Baracken. Der Arzt kann sich im Lager bewegen. Aha. Und ich net, oder wie? Als Offizier. Das heißt, ich marschier mal zum Doktor. Trete ein, bring Glück herein. Wenn se uns brauchen können. Da unten Rat auf Schornstein. Hat meist nix gut. Und da drin ist der Doktor. Ja, der Doktor. Hat er schon Geschwister? Aber wie erwisch ich den? So, sie hängen da rum. Der Herr Doktor. Der kann nirgends verstecken, schee. Wobei. Wenn's alle kalt machst da drin, was sagt der dazu? Oh, wann kommt der? Wenn der kommt, dann geh ich. Der hat den scharfen Blick. Der da drüben auch. Freunde, wir lösen des blutig. Wo treibt er do? Des is en Pfuscher. Wart emol, den kann ich aa pfuschen. Na, kann ich nit. Jetzt, wenn beide drin sind, mach ich die Dier zu und leg's um. Was sagst du dazu? Des is en guter Plan. Ansonsten geht ja keiner rein. Chefin, geh mir zu. Ich vernasch die. Des kannst di verlassen. Lass mich durch. Alarm! Alarm! Bumm, des war schon mal nix. Man sollt vielleicht die annere nit aufwecken. War der Plan gewesen. Was ist los? Pass auf, alle Patienten versorgt, schon, oder? Aber so richtig. Da hängt er jetzt. Sein Arm hebt immer noch, die dumme Sau. Grundgütiger. Massaker auf der Krankenstation. Aber en Doktor hab ich. Zeigt des, oder? Nit, oder? Ein hurtiger Kleidungswechsel. Zeigt das. Jetzt spiel ich den Doktor.